drücken und Ach nachher so, das starten wir auch das noch. Game. Ich bin ein Kaktus, fliegende Kaktus, yay! Yeah! I'm falling down, this game is over. Ah nein, es startet erst. 54 von 60. Nein, 58. Ah, ja, 58 habe ich ja gesagt. Aha, sorry, habe ich nicht zugelassen. Oh, das. Ja gut, das geht noch. Voll easy, Digga, voll easy. Sind wir So, uns Ja, da gegenseitig bin ich immer gespielt? so in der Top 3 meistens. Ja, voll, ich auch. Chillig. Sind wir uns gegenseitig? Ja, wenn L2 drückst, siehst du alle Namen. Das ist alles weiss Gefühl. Nein! Ah ja, da hast du ja Leben. Scheisse. Oh, Voll am Übergehen. Ah, jetzt habe ich ah, runtergeschubst. Mann! Oh Mann, wenn man es am Anfang verkackt und Ja, alle vor ich einem glaube, sind, ich habe dann, den hast du Remo geschissen. vor mir. Ist Green Jay gestanden. Nein, ich will nicht runterfallen. Oh, nein! Der Sieg ist zu fett, ist auf mich draufgefallen. Oski, ich sehe dich mit rotem Pfeil. Krass. Schon, roter Pfeil. Ah, ja, Ich bin voll. fast hinter. Oh shit, der Ramp ist auf der anderen Seite. Mann, ey, willst du mich verarschen? Ich schwör, die Leute sind so unfähig. Scheiße. Tja, und damit würde ich auch mal sagen, herzlich willkommen bei Fall Guys, meine lieben Zuschauer. Oder wie es bei uns wahrscheinlich eher heißen wird, Fail Guys, aber Ja, Fall voll. Guys. Nein, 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 nein! Fall Guys sind wir am Zocken, Mann. Was Guys? Wo siehst du das Ei? Du bist ein Ei, Alter. Nein, nein, du Ei! Wir sind ja beide gleichzeitig runtergefallen, anscheinend. Yes. Oh, Steh auf! nein, aber der eine macht, dass die Wippe mir gar nicht können weitergehen, weil er so dumm ist. Hey Jungs, ich glaube, wir verkacken schon Wo die sind wir? Runde. Ich Wo bin sind wir? gerade neben euch auf der blauen Dings. So. Wie weißt du, wo ich bin? Hui! Willst du mich verarschen? Oh, ich sehe den Green Jay da vorne. Schon wieder, Jut. damit das einer von seinen ersten Spielen ist. Checkt er schon. Come Er on. ist Profi, ja. Er hat sicher den Fall Guys GD gegeben. Yes. Yes, So, nice dude. Wo sind wir? Ja, schau mal hinter den Kollegen. Ich soll ich suche euch. Qualifiziert! Yassassin. Ich sehe den Yassassin. Jassassin? Ja, voll. Wo ist denn der? Ah ja, Oh, voll. komm Ich da. sehe ihn ja auch blöd. Oh, Jetzt musst du wieder zurück. Wow, jetzt hast du es voll riskiert da. Come on, das schaff ich. Nein, Yes. schaffst du nicht. Heb dich nicht. Schau, was passiert ist. Mann. Yes. Ja, aber ich musst du riskieren, oder? Hä, nur ein bisschen. Runde beendet. Opfers. Ich bin ganz unten rechts. Ich bin in der Mitte, Bro. Ich bin eine Kaktusse. Hey, ich sehe dich gar nicht unten rechts, Digi. Ganz unten rechts. Ich bin genau in der Mitte. Fleischkappe dort. Fleischkappe, Mütze, Glatze, ja. Wow, geil, hoffentlich sind wir im gleichen Team. Was ist das? Ja, sicher sind wir im gleichen Team. Aber wir müssen in unserem Bereich, ich habe das auch nicht gekannt. Ja, Ja, ich das weiß hab nicht, ich was gar ich nicht machen gespielt. muss. Ich hab's gar nicht gespielt. Also Mann. einfach Das mit dem, Böllen in das mit unserem dem grossen Bereich. Böllen ist am besten Alle. drauf gumpen. Ich glaube, alle so Hechtsprung, Alter, dann spickt er in die Richtung, wo du hechtest. Voll. Immer Ich alle bin im Gleichen. rot. Ja, Ich Mann. bin auch rot. Wir sind alle im gleichen. Nice. Let's go. Was müssen wir machen? Eben, alle Bälle zu uns, wenn wir. Klar, Aha. rot zu rot. Oh. Oh, bei mir ist Fehler auftreten in der Anwendung. Nein. Ja.